Behalte stets, mein Sohn, deine Heimat vor Augen. Sie warten auf dich. Die Schmiede in den Bergen schmieden Schwerter. Sie warten auf dich, Georg. Musik Dir, dem Sohn eines albanischen Fürsten, leg dich den Namen Iskander zu. Musik Sind wir denn nur zurückgekommen, um zu erleben, wie sich die Albanier befehden und morden? Nur durch Blut wird Blut gesühnt. Musik Du glaubst also, dass das Heer der Osmanen unbesiegbar ist? Musik Töten sich die Bergbewohner gegenseitig, dann freuen sich die Feinde Albaniens. Streiten sich die Fürsten untereinander, dann freuen sich die Feinde Albaniens. Denk an Albanien, denk an unsere Kinder, denk an die Zukunft unseres Volkes. Musik Aber wahr ist, dass mein Pferd über die Berge fliegt und mein Schwert die stärksten Mauern zerschlägt. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020